Nein! Hat immer den ersten im Visier. Ich hasse Helis. Tja. Ja, und vor allem blendet's voll. Den kannst du ja ausschalten. Ich schau einfach, dass ich nicht der Erste bin. Ja, da hat er ja immer mich im Visier. Haha, witzig. Oh. Ja, ich weiss. Wow. Oh. Aber der schießt ja nicht. Nein, Oder schießt er? Nein, der tut Ja, nur eben, dann macht's ja nichts. der blendet nur. Ja, hure blendet. Ich finde schon. Hast du Epilepsie oder wie man das sagt? Ja, Epilepsie. Epileptiker. Was hat's mit dem zu tun? Keine Ahnung. Ja, wieso? Der hat ein anderes Auto als ich da vorne. Der Nee. ist viel schneller als meine. Ja, wo echt. Vielleicht hat er Nitro genommen. Ja, ah, vielleicht habe ich das auch genommen. Oh. Aber vielleicht habe ich es jetzt nochmal. Was machst du? Ich sehe nur sein Auto voll am Durchdrehen da vorne. Wow, ja, kein Wunder bei dieser scheiß Absperrung. Wollte ich dann eben durchfahren? Nicht. Aber die Brücke kann man nicht aufladen. Könnt ihr sie aufladen? Ich nicht. Nein, bei dieser Gruppe, bei dieser Session kannst du es, glaub, nicht. Ja, da hat ja noch gar keine Brücke. Ja, welche Brücke? Ah ja gut, ist auch wieder Ah, die da. Ah. Nein, nein, nein! Frontalcrash. Müssen die jetzt so schnell fahren? Ja. Ich bin ihm ganz knapp hinten dran, die ganze Zeit. Warte, bis er einen Fehler macht. Ja, das merkt. Ich warte, bis ihr beide Fehler macht. Zwar mehr wie einen. Ja, bei dir müssen wir ziemlich viele Fehler machen. Hey! Ich bin jetzt ein Gappi euch, hä? Unterschätzt mich nicht. Oh. Fuck, wo bin Habe ich? ich aber. Fuck. Wo bin ich? Wieso kannst du mich über... Wieso fährst du schneller als ich? Wenn du mich verarschst? Nitro! Ja, aber... Ah! Ah! Wenn du weiter hinten bist, kommst du öfters Nitro über, als wenn du Ja, vorne bist. darum. Ja. Ah, super. Jetzt hat's... Ah, Mann! Ziel! Der Roger hol ich noch, der Roger hol ich noch. Nur wegen dem scheiß Nitro. Nur wegen dem scheiß Nitro. Nur wegen dem verdammten scheiß Cheater. Das habe ich nicht vor Speed nicht mehr. Nur wegen dem scheiß Nitro. Nein, das regt mich jetzt voll auf, ey. Das ist Oh. hure dreckig. Ihm seine Leiche rutscht bei mir den ganzen Boden runter. Wem sind die Leichen? Also jetzt nicht mehr. Aber vorher von ihm. Ey, das darfst du ja nicht. Was darf ich nicht? Nicht egal. Dann habe ich keine Munition mehr. Oh, Ich habe echt bei euch auch eine Frau. ich, du? Nein, du nicht. Wir sind ja beide Aber- Frauen. Ja, der Roger ist eine Frau. Ja, du auch. Bist du Ich auch. Bist eine schwarze Frau bei mir. Nur weil ich Nein, schwarz schwarz würde ich das nicht nennen, das ist braun. Hellbraun. bin. Braun, Schokibraun. Ja, Oder Scheissebraun, je nachdem. Ah, schon voll. Es ist Nur wegen dem scheiß Nitro, ey. Nein, Ja. so mies. Nein, Jetzt ist eh fertig, jetzt gehe ich. So, jetzt ist fertig lustig, jetzt wird abgerechnet. Gell, er hat noch nie gewonnen. Du bist, glaube ich, immer Dritter geworden. Oder meistens. Ja, das ist jetzt vorbei. Fertig, Schluss, aus. Ja. Ja. Hä, warte, du hast ja gar nicht. Hey, Du prägt hast meine, ja, du prägt hast eine meine graue Front. Farbe, nicht rot. Ja, hast gemerkt. Prägt meine Front gut ein, ihr werdet jetzt nur noch mein Heck sehen. Mein Heck! Was druckst du da hinten? Wer druckt da hinten? Ich. Wer druckt? Ich. Hör auf drucken! Ja, jetzt ist gern. Ja, eigentlich schon, ja. Jetzt komme ich. Wieso Warte rast der Zivilisten so? Oh! Wow, gelernt. Ja, ihr regt Zivilisten auf und ich komm's dann ab. Über. Ja. Das ist der Sinn und Zweck. Alter, ist die Karre schon am Ende? Also, an der Grenze. Der fährt gar nicht mehr schneller. Aha, so meinst du? Ja. Ich glaube, der ist gegen oben Kaputt hat ihn geschlissen. abgesichert gegen oben, damit man nicht so rasen kann. Wow! Extra für dich haben sie ihn Die Sicherung reingemacht, dass du nicht noch mehr Unfall machst. Ich hol jetzt den Roger. Ah! Nein! Hol jetzt Nein! Oh! Roger. Oh! Ja! Fuck! Also dich hätte ich schon mal. Nein! Standard. Wieso habe ich kein Nitro nie? Gott. Ich bin schon wieder hinten. Ich spiele hätte ich nicht gern. Ihr mobbet mich beide. Ah, ich bin so Oh. blöd. Ich jag mich selber in die Luft. Da hab ich gedruckt! Schon? Ja, Ich bin du selber. bist ins Blaue gekommen, voll am Ausrasten, da habe ich gedrückt, das macht BOOM! Oh, wieso bist du schon wieder da? Weil ich gut bin. Nein! Aber Schau nicht auf, hä? ich knall jeden. Nein! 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 Ja, was soll die Scheiße? Wieso fährt einfach gerade? Ich mach bei jedem Frontcrash. Ich glaub auch. Ja! Oh! Oh, steht das Autostreifen. Nein! Wow! Nein! Halt da! Halt da! Nein. Halt da! Bin zu weit gefahren. Jetzt meine ich noch mehr berührt. Ja, ein bisschen. Alter, ich rauche wieder wie so. Wow! Müllwagen. Ja, ich Gsi. bin auch voll. Ganz. Wieso fahrst du noch vor mir? Das ist ja voll unfair. Sag, das Spiel hätte ich nicht gern. Nein. Nein, schon das Ziel! Das glaube ich ja nicht! Roger, halt an! Was? Nein, ich Es wird ja nicht mehr langsam machen. langweilig, wenn ich immer gewinne. Ja! Ja! Nein! Nein! Ja! Nein! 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 Yeah! Nur wegen euch. Fuck, das Auto brennt! Weißt du, nicht welcher fahren könnt. Jetzt haben wir Schnell, aber- steigen, das Auto brennt! Um das geht's ja! Es geht ja um. Jetzt haben wir den Motor abgestellt. Aber ich brauche langsam neue Gegner, die sind ja schlecht. Hey, hallo? Ja, er ist immer Erster geworden. Ja Ja, und? was echt, jemand hat noch nicht immer alle Ah, ich würde so gerne Ja, einen Fuß geben. Das ist auch das Auto, das Ich würde so gerne eine in die Fresse hauen. Aber ich warte schon, es geht einen. Ich komm schnell Ja, rüber. geht ja, halt schon besser. Bist du daheim? Bist du im Zimmer? Ich weiß schon, wo dein Haus wohnt. Ich weiß einfach nicht. Oh! Du blöder Wichser! Du blöder Wichser! Hey! Andere Waffe, die ist besser. Wo bist Also jetzt hat sie es Platte. du? Jetzt ist fertig. Hure Sau. Explosiv geht's auch in der nächsten Folge wieder weiter bei Watch Dogs Online. Vielen Dank fürs Zusehen und hoffentlich bis zum nächsten Mal. Tschüss.